Teil 1. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Guten Tag. Guten Tag. Ich möchte eine Fahrkarte nach München, 2. Klasse bitte. Nur hin oder auch wieder zurück? Nur hin. Mit ICE? Ja, bitte. Haben Sie eine Bahncard? Nein. Das macht dann 63,40 € bitte. Mhm. Bitte sehr. Vielen Dank. Hier ist Ihre Fahrkarte und 6,60 € zurück. Gute Reise. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Nummer आप 1. चाहती हैं किसी लेवल की जर्मन सीखना? Oh mein Gott, Tanja, meine Tasche ist weg. Ich glaube, die ist noch im Zug. Ach du Arme. Was ist denn in der Tasche drin? Zum Glück nur Lebensmittel. Das Geld und den Ausweis habe ich hier in meiner Jacke. तो कमेंट्स में मुझसे रब्ता Oh mein Gott, Tanja, meine Tasche ist weg. Ich glaube, die ist noch im Zug. Ach du Arme. Was ist denn in der Tasche drin? Zum Glück nur Lebensmittel. Das Geld und den Ausweis habe ich hier in meiner Jacke. अगर आप चाहते हैं किसी लेवल की जर्मन सीख Nummer 2. Guten Tag. Was darf denn sein? Die Speisekarte bitte. Wissen Sie schon, was Sie trinken möchten? Ein Mineralwasser bitte. So, einmal Mineralwasser. Möchten Sie jetzt bestellen? Ja. Ein halbes Hähnchen mit Pommes frites und einen kleinen Salat und bringen Sie mir bitte auch noch ein Bier. Gerne. Guten Tag. Was darf denn sein? Die Speisekarte bitte. Wissen Sie schon, was Sie trinken möchten? Ein Mineralwasser bitte. So, einmal Mineralwasser. Möchten Sie jetzt bestellen? Ja. Ein halbes Hähnchen mit Pommes frites und einen kleinen Salat und bringen Sie mir bitte auch noch ein Bier. Gerne. Nummer 3. Entschuldigen Sie bitte, fährt der Eurocity nach Wien heute nicht von Gleis 4 ab? Der Eurocity Johann Strauß nach Wien Westbahnhof, Abfahrt 9:43 Uhr. Ja, genau. Der fährt heute nicht von Gleis 4, sondern von Gleis 5 am selben Bahnsteig gegenüber. Vielen Dank. Bitte sehr. Entschuldigen Sie bitte, fährt der Eurocity nach Wien heute nicht von Gleis 4 ab? Der Eurocity Johann Strauß nach Wien Westbahnhof, Abfahrt 9:43 Uhr. Ja, genau. Der fährt heute nicht von Gleis 4, sondern von Gleis 5 am selben Bahnsteig gegenüber. Vielen Dank. Bitte sehr. Nummer 4. Das ist eine schöne Geburtstagsparty. Ja, das stimmt. Und alle meine Freunde sind gekommen, sogar Carla mit den Kindern. Nur mein Vater und meine Mutter sind wieder nicht da. Die haben nie Zeit. Sie arbeiten immer. Das ist eine schöne Geburtstagsparty. Ja, das stimmt. Und alle meine Freunde sind gekommen, sogar Carla mit den Kindern. Nur mein Vater und meine Mutter sind wieder nicht da. Die haben nie Zeit. Sie arbeiten immer. Nummer 5. Entschuldigung, fährt diese S-Bahn zum Flughafen? Zum Flughafen? Nein, diese S-Bahn fährt zum Ostbahnhof. Die Bahn zum Flughafen kommt erst in 10 Minuten. Es ist die S8. In 10 Minuten. Die S8. Danke. Bitte. Und achten Sie auf die S8. Vorher kommt noch die S6 zum Messeplatz. In die dürfen Sie nicht einsteigen. Nur die S8. Danke.
Entschuldigung, fährt diese S-Bahn zum Flughafen? Zum Flughafen? Nein, diese S-Bahn fährt zum Ostbahnhof. Die Bahn zum Flughafen kommt erst in 10 Minuten. Es ist die S8. In 10 Minuten. Die S8. Danke. Bitte. Und achten Sie auf die S8. Vorher kommt noch die S6 zum Messeplatz. In die dürfen Sie nicht einsteigen. Nur die S8. Danke. Nummer 6. Guten Tag. Guten Tag. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich habe ein Zimmer gebucht auf den Namen Rodriguez. Herr Rodriguez. Warten Sie. Ja, hier ein Zimmer für Sie und Ihre Frau. Ja, richtig. Sie haben Zimmer 118. Das ist im 1. Stock, rechts vom Aufzug. Die Zimmer sind aber erst um 12 Uhr fertig. Erst um 12 Uhr. Können wir noch Frühstück bekommen? Ja, sicher. Der Frühstücksraum ist da hinten, links von der Treppe. Und Ihr Gepäck können Sie so lange im Gepäckraum lassen. Gleich hier, links vom Eingang. Vielen Dank. Guten Tag. Guten Tag. Wie kann ich Ihnen helfen? Ich habe ein Zimmer gebucht auf den Namen Rodriguez. Herr Rodriguez. Warten Sie. Ja, hier ein Zimmer für Sie und Ihre Frau. Ja, richtig. Sie haben Zimmer 118. Das ist im 1. Stock, rechts vom Aufzug. Die Zimmer sind aber erst um 12 Uhr fertig. Erst um 12 Uhr. Können wir noch Frühstück bekommen? Ja, sicher. Der Frühstücksraum ist da hinten, links von der Treppe. Und Ihr Gepäck können Sie so lange im Gepäckraum lassen. Gleich hier, links vom Eingang. Vielen Dank. Teil 2. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Frau Magdalena Bledniak, gebucht auf Flug LH 368 nach Moskau. Bitte kommen Sie zum Abflugschalter LH 17 in Halle A. Frau Magdalena Bledniak, gebucht auf Flug LH 368 nach Moskau. Bitte kommen Sie zum Abflugschalter LH 17 in Halle A. Nummer 7. Liebe Kunden, besuchen Sie auch unsere Lebensmittelabteilung im 1. Stock. Heute besonders günstig Shiba-Kaffee, verschiedene Sorten, das Pfund zu nur 2,99 Euro. Neue Kartoffeln, das Kilo für nur 1,75 Euro. Frische Brötchen, das Stück für 30. Nummer 8. An Gleis 11. Bitte beachten Sie folgende Durchsage. Wegen Gleisarbeiten verzögert sich die Ankunft von Eurocity 92 nach Zürich um ca. 30 Minuten. Reisende nach Baden-Baden werden gebeten, den Regionalexpress nach Offenburg zu nehmen. Abfahrt 12:09 Uhr von Gleis 7. Ich wiederhole, Reisende nach Baden-Baden werden gebeten, den Regionalexpress nach Offenburg zu nehmen. Abfahrt Nummer 9. Die kleine Tanja Woloschin sucht ihre Eltern. Das Kind wartet an der Hauptkasse im Erdgeschoss. Die Eltern der kleinen Tanja Woloschin möchten bitte zur Hauptkasse im Erdgeschoss kommen. Nummer 10. Verehrte Fahrgäste, in wenigen Minuten erreichen wir Mannheim Hauptbahnhof. Nächster fahrplanmäßiger Halt ist Mannheim Hauptbahnhof. Dort haben Sie Anschluss an den ICE 593 nach München über Stuttgart. Abfahrt 12:36 Uhr von Gleis 5 am selben Bahnsteig gegenüber.
an den EC 112 nach Saarbrücken um 12:43 Uhr von Gleis 2. Hören. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 11. Guten Tag. Sie haben die Rufnummer 089 23 45 88 gewählt. Reisebüro Meier. Wir haben vom 15. April bis zum 30. April Urlaub. Am 2. Mai sind wir wieder für Sie da. Guten Tag. Sie haben die Rufnummer 089 23 45 88 gewählt. Reisebüro Meier. Wir haben vom 15. April bis zum 30. April Urlaub. Am 2. Mai sind wir wieder für Sie da. Nummer 12. Hi, hier ist Raphael. Ich musste länger arbeiten und habe dummerweise den Bus nicht bekommen. Na, und ein Taxi ist mir zu teuer. Ich komme jetzt also zu Fuß und werde deswegen erst so um 19 Uhr da sein. Bis nachher. Hi, hier ist Raphael. Ich musste länger arbeiten und habe dummerweise den Bus nicht bekommen. Na, und ein Taxi ist mir zu teuer. Ich komme jetzt also zu Fuß und werde deswegen erst so um 19 Uhr da sein. Bis nachher. Nummer 13. Hallo Marco, hier ist Bettina. Wir können am Mittwoch doch nicht essen gehen. Bei mir klappt es leider nicht. Wie wär's denn mit Freitag um 7? Am Samstag habe ich nämlich auch keine Zeit. Ruf mich an. Tschüss. Hallo Marco, hier ist Bettina. Wir können am Mittwoch doch nicht essen gehen. Bei mir klappt es leider nicht. Wie wär's denn mit Freitag um 7? Am Samstag habe ich nämlich auch keine Zeit. Ruf mich an. Tschüss. Nummer 14. Hier ist das Reisebüro Wagner und Begner. Ihre Flugtickets und die Hotelreservierung sind fertig. Sie können sie bei uns im Reisebüro abholen. Einen Stadtplan von Bangkok können wir Ihnen leider nicht geben. Den müssten Sie sich doch in einer Buchhandlung kaufen. Auf Wiederhören. Hier ist das Reisebüro Wagner und Begner. Ihre Flugtickets und die Hotelreservierung sind fertig. Sie können sie bei uns im Reisebüro abholen. Einen Stadtplan von Bangkok können wir Ihnen leider nicht geben. Den müssten Sie sich doch in einer Buchhandlung kaufen. Auf Wiederhören. Nummer 15. Hallo, Roland? Hier ist Peter. Ich rufe dich von der Grenze aus Saarbrücken an. Ich bin heute Abend wieder zurück und wollte kurz bei dir vorbeikommen, so gegen 18 Uhr. Geht das? Ich habe eine neue Ladung Rotwein von meinem Onkel aus Frankreich bekommen. Möchtest du auch ein paar Flaschen haben? Ja, ruf mich an. Ciao. Hallo, Roland? Hier ist Peter. Ich rufe dich von der Grenze aus Saarbrücken an. Ich bin heute Abend wieder zurück und wollte kurz bei dir vorbeikommen, so gegen 18 Uhr. Geht das? Ich habe eine neue Ladung Rotwein von meinem Onkel aus Frankreich bekommen. Möchtest du auch ein paar Flaschen haben? Ja, ruf mich an. Ciao.